Jetzt kommt ja der Lehrplan 21. Also nein, er kommt auch nicht. Da hätten sie gescheiter den Lehrplan 31 getauft. Das geht doch noch mal 1000 Jahre, oder? Bis sie in der Schweiz die Schuhe ein bisschen modernisiert haben, ein bisschen vereinheitlicht. Da bin ich im Fall dafür. Gell? Ich habe doch mal als Schulbub habe ich das Schulhaus gewechselt, von Bern Brückfeld auf Bern Neufeld über. Luftlinie 90 Meter. Und dort hier haben sie ein anderes Franzbuch gehabt, gell? Jetzt haben die am neuen Ort das Passé simple oder Subjonctif schon gehabt. Und ich nicht einmal. Die haben es nie mehr gelernt. Und komm doch mal durch das Leben ohne Passé simple. Weißt du, es begab sich aber zu der Zeit, Jargon, en ce temps-là, elle tomba malade et mourut. Also, ich jetzt eben müssen googlen, also nicht gelernt. Gell? Nein, also ich bin für eine Harmonisierung. Du musst eben dann gleich aufpassen. Mit früher war alles besser gewesen. Aber der Lehrplan 21, gell, wenn du den Gegner zulässt, der ist an allem schuld, noch bevor er überhaupt eingeführt ist. An allem ist der schuld. Dass die Kinder heute schon mit 5-Jährigen wissen, dass sie eben nicht vom Storch kommen. Weißt du, Mama oder Papa haben Sex gehabt, glaubst du, dann bin ich irgendwie rausgekommen. Schau, Mama, Sperma! Nein, ich habe das Komitee ein bisschen studiert, gell, wo gegen den Lehrplan 21 ist und gegen Harmos und gegen das Frühfranzösisch und gegen das Frühenglisch und überhaupt, glaube ich, auch gegen die Einführung vom Kühlschrank einfach. Gegen all das neumodigen Zeugs. Oder? Ich habe das Komitee ein bisschen angeschaut. Das sind alles so pensionierte Kindergärtnerinnen und graumelierte Primarlehrer, AHV, gell, die einfach wetten, dass es noch mal so ist wie früher. Weißt du, noch mit Unterricht am Samstag am Morgen und am liebsten auch noch mitsamt dem Sonntagsschulnägerli, der mit dem Kopf nickt, wenn du das Batzeli runterlässt. Nein, nicht schon wieder ein Zweifränkler. Sie hätten gern, dass die Welt noch einmal so ist, wie sie gar nie war. Es macht ihnen Angst, dass ihre 4-jährigen Enkel schon ein Smartphone bedienen können und sie nicht. Es macht ihnen Angst, dass die Kleinen schon Englisch können und sie nicht. Ja, sie haben die ganze Zeit auf YouTube, die Kinder, gell? Weißt du, so, I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Nein, ist das für blöd, sie. Dummes Zeug, das bildet. Ich doch als Primarschüler mal auf dem Zeltplatz die Amanda lernen kennen. Von London. I, ist das eine Herzige gewesen, gell? Aber ich doch kein Englisch können, ausser der IB Forever. Das hat sie nicht so interessiert. Wir sind doch gleich Brieffreunde geworden. Dear Amanda, it goes me good. How go you? Is the weather zu London good? I vermiss you much. Very greetings from Savi. Savi. Mutti, schreibt man Switzerland mit 2Z oder mit TZ? Switzerland Bänzli. Etwa so. Wir waren blöd, nicht die heutige Jugend ist blöd. Aber da können sie tun, die Alten, gell, wegen dem Lehrplan 21. Da werde der Geschichtsunterricht abgeschafft. Dann lernen sie nicht mehr, dass der Wilhelm Tell mal wirklich gelebt hat. Einmal, den hat es gegeben, das habe ich ja gelernt. In der 4. Klasse, gell, ist der Lehrer Krenger. Und dem musste folgen, von dem haben die grossen Geschwister gesagt, Krenger ist strenger. In der 4. Klasse ist der Lehrer Krenger mit uns auf Interlaken, die Tauschspiele, gell, Hohle Gasse, Rütlischwur, wir wollen sein ein einzig Volk von Brüdern. Von Schwestern hat es nichts geheissen. Das war genau so mit dem Wilhelm Tell, hat der Lehrer gesagt. Das habe ich gelernt, in der 4. Klasse. Dann auf einmal, ein paar Jahre später, etwa in der 8. Klasse, oder, kommt der Lehrer und sagt, nein, nein, das mit dem Tell, das sei mehr so ein Mythos. Oder? Ein Deutscher hat es erfunden, da der Schiller. Ja Gott, warum haben sie uns denn nicht von Anfang an die Wahrheit gesagt? Ein einzig Volk von Brüdern. Ja, und apropos Schwestern, oder? Wenn du einfach gegen alles Neue bist, dann musst du einfach schambar aufpassen, dass du nicht ins Fahrwasser kommst da von dem Hassprediger von Chur. Da der Hassprediger, oder, der eine uralte, scheinsheilige Schrift so vollfundimässig auslegt, so Schwule müssen wir zu Tod schlagen. Dann denkst du, Himmel, Heiland, in welchem Jahrhundert lebt der? Dann kommt da hinten rein so ein Dementi, auch von diesem Bischof, so ein «So war es nicht gemeint». Überhaupt ging das Wörtchen so, oder? Hat doch da der Chefdenker, der Alt der Volkspartei. Also Denker, auf jeden Fall der Chef, oder? Hat doch der ging pralagert von dem Öpfelschuss und dem Morgarten und dem Sempach, wie er persönlich wäre dabei gewesen. Gut, vom Alter her wäre es noch bald möglich. Es sei alles wahr, und hat sich genau so zugetragen. 1291 ist legendär, wo ein Wille ist, ist auch ein Weg. Da kommt dann oft mal hinten rein das Wörtli "so" von dem Dr. Blocher. Gell? Tell hat es so nicht gegeben. Ja, wie denn? Tell hat es so nicht gegeben. Das ist ein super Wörtchen für Politiker, oder? Können Sie da hinten rein schleifen? Das habe ich so nicht gesagt. Da der andere Möff von den Philippinen, oder? Hat er doch gesagt, der Obama sei ein Hurensohn, gell? Dann, als der Obama ist in die Nähe kam, hat es doch oft mal geheißen, das habe ich so nicht gesagt. Aber ich bringe jetzt für den Rest von meinem Leben nicht mehr zur Birne aus, was Hurensohn auf Philippinisch heisst. Putang ina. Ja, vielleicht kannst du es mal brauchen. Ja. Wer weiß. Nein, das ist ein super Wörtchen, oder? Da können Sie hinten rein schleifen und sagen, habe ich so nicht gesagt. Das ist ein gäbiges Wörtchen. Würdest du ihm am liebsten sagen, bist ein Löw, aber jetzt sagst du halt, du bist so ein Löw.